Hallo, in diesem Video zeige ich Ihnen, wie Sie die Bildschirmsperrgeräusche bei diesem auf dem Samsung Galaxy S25 Ultra aktivieren oder deaktivieren können. Also müssen wir beginnen, Ihre Einstellungen-App zu öffnen. Dann müssen Sie nach unten scrollen und auf Töne und Vibration tippen. Jetzt tippen Sie auf Systemton, Bildschirmsperre und Sperre und Sie können diese Funktion ausschalten. Das war's für dieses Video. Wenn es Ihnen gefallen hat, denken Sie ein Like und abonnieren.